Wenn man an die Industrialisierung denkt, denkt man oft an die Eisenbahn. Ich finde das auch logisch, weil sie damals total wichtig war. Mit der Eisenbahn konnte man plötzlich ganz viele Sachen viel schneller transportieren als vorher. Aber wie kam es eigentlich dazu? Das fing mit der Dampfmaschine an. Die wurde zuerst in England genutzt. Irgendwann hatten die Leute dort die Idee, man könnte doch ein Fahrzeug bauen, das sich mit dieser Kraft, also mit Wasserdampf, selbst bewegt. Dafür legten sie Schienen aus Eisen, damit es nicht einfach irgendwo hinfährt. 1804 gab es dann die erste Dampflokomotive. Die war noch nicht besonders schnell, nur etwa 6 Kilometer pro Stunde. Aber die Technik wurde immer besser. Schon 1825 gab es die erste richtige Bahnstrecke. Sie verband eine Hafenstadt mit Bergwerken. Damit wurden Arbeiter zur Arbeit gebracht und Kohle transportiert. Auch in Deutschland gab es bald eine Eisenbahn. 1835 fuhr die erste Strecke zwischen Nürnberg und Fürth. Ich finde, das war eine echte Revolution, weil plötzlich alles viel schneller ging als früher.